Fünf wunderschöne Zitate über die Liebe Es gibt keine größere Kraft als die Liebe. Sie überwindet den Hass, wie das Licht die Finsternis. Martin Luther King Liebe ist die stärkste Macht der Welt. Und doch ist sie die demütigste, die man sich vorstellen kann. Mahatma Gandhi Ein liebendes Herz ist die größte Weisheit. Charles Dickens Man kann ohne Liebe Holz hacken, Ziegel formen, Eisen schmieden. Aber man kann nicht ohne Liebe mit Menschen umgehen. Leo Tolstoi Wo man lieber aussät, da wächst Freude empor. William Shakespeare Schreibe mir gerne deine Lieblingszitate über die Liebe in die Kommentare. Wenn dir dieses Video gefällt, freue ich mich über ein Abo und ein Like. Bis zum nächsten Mal.